Mit einem tiefen Seufzer ist die Königin aufgestanden und hat die Jule und die Lilifee zum Versteck vom Carlos geführt. Der kleine Frosch ist traurig auf einem grossen grünen Muschelthron gesessen. Auf dem Kopf hatte der Lilifee ihre Krone und in der rechten Hand ihren Zauberstab. Wo er die Lilifee hinter der Königin entdeckt hat, hat er einen grossen Freudensprung gemacht. Lilifee, wie bist denn du da runtergekommen? Bitte, bitte, hol mich da raus. Die Lilifee hat den Carlos umarmt und gestrahlt. Sehen Sie, Hoheit, der Frosch ist mein Freund und ich würde ihn gern wieder auf mein Schloss nehmen. Halt, kleine Prinzessin, so einfach geht das nicht. Zuerst tue ich den Frosch küssen. Und wehe, du hast gelogen und der Frosch verwandelt sich doch in einen Prinz. Die Seekönigin hat den Carlos vom Thron genommen, ihn an sich gedrückt und ihm einen dicken Kuss gegeben. Der Carlos hat sein Gesicht verzogen. Also hat ihn die Königin nochmal geküsst. Und nochmal. Aber nichts ist passiert. Da hast du deinen Schwimmlehrer. So einen brauche ich da unten nicht. Ich kann schon schwimmen. Die Lilifee, die Jule und der Carlos haben richtig gestrahlt. Und jetzt hat auch die Königin ein bisschen schmunzeln.